Musik ist so ein eifersüchtiges Lebewesen, die erlauben nicht, dass ich was anderes denke. Sogar, ob ich jetzt Hunger habe, zuerst essen soll ich oder schreibe ich eine Seite mehr. Dann meine Finger sagt, du hast Blech nicht gerade da, musst weiter. Und dann folge ich einer, das ist wirklich so. Ich lebe so und ich arbeite so. Ich sage auch nicht, dass ich Künstlerin bin, sondern ich bin eine arbeitende Komponistin. Was bedeutet das überhaupt? Zishin Kut, das ist der Titel dieses Stückes. Erdgeistritual ist das, ein Kut oder Gut. Bisschen ist es schwierig zu erklären, aber traditionelle Sache in Südkorea. Sie knüpft an die Tradition der koreanischen Bauernmusik an, Nongak. Und dann erklärt sie ja ein bisschen dieses Ritual. Jedes Jahr im Januar ziehen kleine Gruppen von 4 bis 5 Musikern durch die Dörfer von Haus zu Haus, um den Segen für Haus und Familie zu erbitten. Durch diese rituelle Musik. 사실 처음 들었던 곡이었는데 이전에 제가 들었던 박영희 선생님의 곡이랑 조금 상반되는 전자 매체도 사용하는 그런 곡들이어서 되게 새롭게 느꼈었습니다. Synthesizer und Sprache miteinander kreuzmodulieren, aber es sind auch andere Verbindungen von Klängen mit derselben Technik möglich da. Dieses Stück Zishin Kut, das zeige ich immer wieder gerne im Unterricht, weil man einerseits sehr schön zeigen kann, wie dort Instrumente und elektroakustische Mittel miteinander verbunden werden. Wie alle wichtigen Komponistinnen und Komponisten hat Yonggi Park Pan sozusagen der Musik neue Perspektiven hinzugefügt. Ich stehe so unter Strom.
안녕하세요. 박영희입니다. 박영희가 많아요. 박영희 파안 하면은 저 하나밖에 없거든요. 웃는 얼굴 하면은 파안 대소하는 그 파안이 있죠. 그래서 이름을 사람들이 제 곡을 듣고 얼굴에 미소를 짓고 집에 돌아가는 것을 보면 얼마나 좋을까 해서 박영희 파안 웃는 얼굴 해가지고 바꿨어요. 이렇게 조그만 것들이 많아요. 끼워서 써요. 얼마나 예뻐요. 얘네들이 일을 한 거니까, 그치? 독일에서는 100만 명이나 되는 사람들이 이 파킨슨 병을 갖고 있다 그래요. 그런데 이 병이요, 나아지는 병이 아니기 때문에 매일매일 상태가 달라져요. 그러니까 결과적으로는 이 병이 그렇게 빨리 진행이 되더라고요. 치료해주는 사람이 뭐라 그러냐면은 왜 자기를 그렇게 죽게 만드냐 이해할 수 없다고 그래요. Also als eine der ersten Frauen in der neuen Musikszene. Nur alle 6 Jahre wird er für Musiker und Musikerinnen vergeben. Sonst gibt es bildende Kunst und Theater und die anderen Sparten. Und das waren immer männliche Komponisten, alles männliche Preisträger. Und sie ist die erste Frau und sie ist die erste Frau mit asiatischer Herkunft, die diesen Preis bekommt. Und das ist, glaube ich, auch wichtig als ein Zeichen, wer unsere Kultur beeinflusst, auch in Deutschland. 동양, 서양을 다 막론하고 여성으로서 처음으로. 그래서 어찌 보면은 박영희 선생님은 선구적인 입지를 자리매김을 하신 거고 후대에게 굉장한 롤 모델로서 중요한 그런 인물인 거는 확실을 합니다. Yoongi Pak-pan, 1945 in Südkorea geboren, 1994 erhielt sie als erste Frau in Deutschland eine Professur für Komposition an der Hochschule für Künste in Bremen. Dort lehrte sie bis zu ihrer Emeritierung 2011. 우리 언니께서 아버지가 돌아가셨으니까는 성격이 변할까봐 콩나물을 가르쳐 주기 시작했다고 그려가지고. 그 당시에 피아노가 있는 집이라는 사람은 한 번도 본 적이 없는데 우리 언니는 사범학교를 다녀가서 기초 피아노는 배우신 분이거든요. 저한테 피아노를 가르쳐 주셨어요. 우리 아버지께서 내가 10살 때 돌아가셨어요.
너무너무 슬퍼가지고 아버지한테 편지 쓰면서 거기다가 음을 달았어요. 그 음악이 정말로 우리 아버지한테 간다고 100% 믿고 있었어요. 지금도 그렇지만. 그래서 나는 가끔씩요. 그 그리움이라는 게 저한테 없었더라면은 전 작곡가 못 됐어요. Und ganze Korea war total arm. Ich war 5 Jahre alt, 1950 bis 1953 gab Koreakrieg und da wurden 3 Millionen Bevölkerung getötet. Und ich erinnere mich auch, wir sind alle zu Fuß, wie viele Tage weiß ich schon nicht mehr. Im Krieg ist alles unglaublich schmerzlich und Hunger und Kalt und Trauer. Ja, das war eine schwere Zeit. 저희 어머니께서는요, 그 당시에는 다른 어머니들도 다 그러셨는데 딸이 교육대학을 가서 생활이 좀 나아지게 하는 것이 꿈이셨어요. 영희야, 너는 교육대학을 가가지고 그러면 얼마나 좋겠니? 몇 번을 그러셔요. 그래서 내가 엄마, 나는 엄마가 무슨 말씀을 하셔도 나는 꼭 음대를 갈 거야. 그러면서 난 지금도 눈물이 나요. 음악만 배우지 않았으니까 어떻게 알아요. 그런데 제가 다른 공부는 잘해서 제가 3등으로 들어왔어요. 그러니까 3등으로 들어가니까는 기성예비를 면제가 됐어요. 그러니까 이제 저는 우리 어머니한테 말씀을 드릴 근원이 생긴 거예요. 엄마 이거 봐, 내가 꼴찌는 아니잖아. 서울대학교 작곡과에 65년도에 같이 입학을 했어요. 지방에서 네, 많지는 않았던 것 같아요. 시골에서 와서 뭐라 그럴까, 이 아는 것이 한정돼 있잖아요. 경험도 한정돼 있는 거고. 그러니까 내 자신이 나를 무시한 거예요. 그때까지는 내가 무지무지 똑똑한 애인 줄 알았더니 따지고 보니까는 별거 아닌 것이 저만 혼자 살랐다고 그랬네. 대학원을 졸업을 하고 교수님이 오케스트라 곡을 쓸 사람을 찾으시던데 그 질문이 어떻게 저한테 왔어요. 근데 저는 오케스트라 곡을 2달 만에 쓴다는 게 얼마나 힘든지도 모르면서도 저는 하고 싶어요. 그래서 시작을 했죠. 그랬더니 2달에 끝날 일이 아니에요. 이 오케스트라 곡을 쓴다는 것이. 그래서 완전 실패를 받았어요. 그 좌절감이 저를 완전히 지배를 했어요.
그래서 생각한 것이 장학금을 받아야지만 미국에 나갈 수 있는 거니까는 이제 독일어 공부를 시작을 했어요. 굉장히 어려운 일이거든요. 그 당시에는 또 그리고 그런 장학금을 받지 못하면 유학을 할 수가 없었어요. 그때는 여행 자유화가 안 됐던 시절이었기 때문에 독일은 아마 현대 음악에 있어서 아마 전 세계의 중심이라고 얘기할 수 있을 거예요. 베토벤, 모차르트가 난 음악에 어떻게 보면 서양 음악의 본거지라고 할까. 그 당시 벌써 독일에는 현대 음악에 커다란 음악제도 있고 작곡가들도 활동을 많이 하고 그랬기 때문에 독일로 거의 가셨었어요. 초창기 60년대, 70년대 분들은 60년대 분들은 거의 독일로 가셨어요. Die 70er Jahre, als sie nach Deutschland kam, waren für die junge Studentin ein Kulturschock der angenehmen Art. Er hatte viel zu tun mit dem Weg einer jungen Frau aus Asien, die es sich nicht hätte träumen lassen, zu den Großen ihrer Kunst zu zählen. Damals, 70er Jahre, war diese Freiheit, dass die alles, was die denken, auch äußern kann und dafür kämpfen, auch erwachsen zu werden. Einerseits diese viele verschiedene Kulturschock. Jedes Stück hat einen Kern und eine Intensität. Ich glaube, sie recherchiert sehr genau, überlegt und so. Und gleichzeitig drückt es aber etwas aus, was nicht nur konzentriert oder nicht eingesperrt ist, sondern was etwas befreien möchte. Also beim Hören, beim Spielen, dass man auch etwas sich vorstellt, was noch nicht da ist, dass man sich eine bessere Welt vorstellt. In Südkorea ist ein Ende des Volksaufstandes, der sich vor allem auf die Stadt Gwangju und ihre Umgebung erstreckt, noch nicht in Sicht. Nur auf Schleichwegen ist es uns gelungen, trotzdem nach Gwangju hereinzukommen. 올해 광주 항쟁이 일어나서 어떻게 표현할 수 없이 슬프고 정말 소리내서 울어도 시원하지 않을 만큼 그런 처참한 광경을 독일에서 사는 사람들은 하루 종일 봤어요. 텔레비에서. 내가 할 수 있는 일은 작곡을 계속해서 남들이 그거를 알아듣는 거를 써야 되겠다. 이게 내가 받은 큰 숙제다 하면서 소리를 썼어요.
음악은 숨소리, 지금 현재 우리가 살고 있는 이 세대의 숨소리를 듣는 일인데요. 그럼 지금 현재의 숨소리를 어디서 듣겠어요? 살아있는 사람들의 음악에서 그 숨소리를 듣는다고 저는 생각해요. 들어오세요. 네, 선생님 안녕하세요. 아유, 네, 청주에서 안녕하세요. 왔습니다. 성주에서 오시려고 힘드셨죠? 네, 멀더라고요. 아유, 옛날이랑 똑같이 이쁘시다. 지금 거기서 있는 또 딴 사람이 티켓을 살 거예요. 쉽다 어렵다는 거를 말씀 안 하시고 그 문화의 충격이라는 단어를 쓰면서 청주에서는 기록문화를 기반으로 문화도시 조성 사업을 진행하고 있는데요. 이 사업의 일환으로 저희가 지역의 문화자원 아카이빙 사업을 진행하고 있습니다. 그 중에서 이제 출향예술인의 특별 섹션으로 박영희 작곡가의 그 전시를 연계해서 추후에 선생님 자료를 받아서 저희가 전시로 풀어나갈 예정입니다. 선생님 곡을 연주를 하고 저희 청주 시민의 노래 선생님께서 작곡하신 통합청주 시민의 노래를 이제 합창을 해서 저희가 그 당시 영상 보여드리려고 가져왔어요. 벌써 10주년이에요. 네, 청주 시민의 노래 다시 들으니까 어떠세요? 그 시간이 지나간 것에 대해서 좀 굉장히 뭐라 그럴까 감격하고 있어요. 우리나라의 색깔이고 그래서 이렇게 옆에 두고 이렇게 쓰다듬고 그래요. 그리운 색깔들은 오래전에 떠나온 고향 충청북도 청주의 소리를 생각나게 한다. 아유, 한국에 가면 그리운 일이 너무너무 많아서 다 얘기를 못해요. 눈물이 날 만큼 많아요. 그 소리예요. 그 소리는 한국에밖에 없어요. 그 막 신나는 소리, 삶의 소리, 막 그 에너지가 넘치는 소리, 그리고 그 한국의 냄새. 그런데 그 얘기는 많은 사람들이 해요. 그 시장, 동대문 시장, 남대문 시장, 청주, 지금은 이제 장터는 없죠. 그런 모든 것이 다 그리운 거예요. 항상 떠올려요. 우리 집 앞에 우리는 옛날에는 약전 골목이었었는데 요새는 가구 골목이 됐더라고요. 거기에서
해금, 깽깽이라 그랬어요, 그 당시는. 예, 해금을 하시는 음악가가 매일 와서 거기서 연주를 하는 거예요. 사람들이 지나가다가 뭔가 주거든요. 그러니까 저는 그 사람이 그 앞에 앉아가지고 매일 그 노래를 듣는 거예요. 그 시장에 있을 때 음악을 하는 배비상꾼, 뭐 길지 않은 조그만 국악곡들이 연주가 될 때는 거기도 가서 뛰어다니고 놀면서 그것도 보고 듣고. 자, 공개하셔야 여러분 여쭤보는 말을 시간이 아니에요. 박영 선생님 항상 그 음악 안에 고향과 한국의 혼, 문화, 본인이 어렸을 때부터 경험했던 그 차원에 대한 기억, 그걸 뿌리라고 생각하시거든요. 청주에서 선생님이 경험하셨던 그 부분이 사실은 샘의 역할을 한 것 같아요. 평생을 가는 샘의 역할을 한 것 같아요. 우리가 지금 프라이부르크 여기는 20년 동안 살았어요. 여기서 브레멘으로 이사 가기 전까지 여기서 살았으니까 힘들죠. 힘들었죠. 고향에 대한 그리움도 많이 있으세요? 매일 있어요. 지금도. 근데 그 고향은 지금 현재 다시 되돌려서 찾을 수가 없는 일인 것이 지나간 세월이거든요. 엄마가 뭐 바닷가에 가고 이러는 건데. 엄마가 성근을 해? 응, 맞아.
나중에 죽을 때 어디서 죽느냐가 저는 지금도 가장 큰 문제로 생각을 하는데 2011년에 정문퇴직을 했거든요. 그러고 나서 여름철에 했나 봐요. Das Festival hat in diesen 102 Jahren ganz wesentlich die Geschichte der Kunstmusik in Westeuropa mitgeschrieben. Viele, viele Werke, die inzwischen zum Repertoire gehören, die unzählige Male in den Konzertsälen der Welt aufgeführt worden sind, hier in Donaueschingen uraufgeführt worden. Yonggi Pakpa'an hat eine wichtige Rolle gespielt, bereits in der Geschichte der Donaueschinger Musiktage. Sie ist immer wieder mit neuen Werken für Orchester nach Donaueschingen zurückgekehrt, insgesamt 5 Mal. Freundin von ihr. Wenn möglich, noch lauter können Sie machen. Frau, warum weinst du? Wen suchst du? Dieses Wort 6 Minuten noch länger ist, kann ich nicht aushalten. Oh, viel besser. Ja? Schlagzeuger war das nach dem du Bisschen lebendiger, ja. Ja, genau. lebendiger. So, Ja. Überhaupt nicht das musikalische Schlagzeuger. ein heiterer Schritt oder ein schwerer Schritt? Was ist das für ein Schritt? Je nachdem, beides ist das. Und dann Hand ist liebliche. Und gehen ist vorsichtig. Da. Nicht, genau. Ja.
sehr junge Hochschule. Die Yonggi Pakpan ist die erste gewesen, die hier Komposition überhaupt unterrichtet hat. Und heute kennen eigentlich alle das Atelier Neue Musik in Bremen. Das heißt, wenn man jetzt Bremen hört, dann denkt man erstens Werder Bremen und zweitens Atelier Neue Musik. Unnütziges sein. Im Raum, wenn das hier nicht leer wäre, ist kein Raum. Immer überraschend auch. Also ich kenne Yonggi jetzt seit fast 30 Jahren. Zunächst als Schüler von ihr und dann eine Art zu sein bei ihr, eine Art in der Welt zu sein und zu leben, die vor allem mit Liebe zu tun hat. Und das ist etwas, was man gar nicht vergessen möchte und eigentlich auch nicht kann. Heute darf ich hier Bier trinken. Könnt ihr nicht umschauen mehr? Könnt ihr nicht tun? Könnt ihr nicht tun? Was passiert? Ich weiß nicht. Könnt ihr nicht umschauen? Du sagst es. Du siehst so glücklich aus. Ja, ich bin so glücklich, jetzt merkst du. Sie ist immer meine sehr, sehr liebe Lehrerin und also ich bin einfach sehr, sehr glücklich, dass das jetzt ein Zufall war, dass wir beide jetzt eine Aufführung haben und viele Studentinnen von ihr sind aus der ganzen Welt hier gekommen. Also ich treffe meine Freunde jetzt nach vieler Zeit und ich glaube, sie hat wirklich den Weg auf jeden Fall aufgemacht für andere Frauen. In der letzten Zeit es ist viel besser, also es wird wirklich darauf geachtet, dass vielleicht tatsächlich manchmal 50% Frauen dabei sind. Einfach bei euch zu sitzen. Ein bisschen zu euch zu sitzen. Hat für diese Donaueschinger Musiktage hat Yonggi Pakpan wieder ein Orchesterwerk geschrieben. Es wird morgen im Finalkonzert zu hören sein und ich freue mich sehr, dass wir hier in dieser Reihe Works of Music jetzt Yonggi Pakpan begrüßen dürfen. So. Das Werk heißt Frau, warum weinst du, wen suchst du? Und es bezieht sich auf ein Bibelzitat. Wieso ist das der Ausgangspunkt für Ihre Komposition? Jesus hat nach dem Auferstehung zum ersten Mal an Maria Magdalena als lebendiger Mensch zum ersten Mal Frau Name gesagt, Maria. Und dann wusste sie, das ist direkt ihr Meister Jesus. Und dann, jetzt geht echte Geschichte. Ja, auch insofern spannend, wenn man jetzt mit einer weiblichen Sicht darauf blickt, eben weil Maria dann die Erste ist, die den... Aber Maria Magdalena glaubt, dass sie Jesus getroffen hat und gesprochen hat, weint sie weiter. Dann erinnere mich viele Dinge,
Wie kann man die weinende Frau Rücken berühren und die tröstende, liebende Gefühle zeigt, ist es schon Trost. Wenn Sie als Komponistin sich mit diesem Thema auseinandersetzen, wie nah ist das bei Ihnen? Es ist nicht wie nah, sondern das bin ich direkt. Diese Hingabe ist sehr, sehr grausam. Und Musik ist so ein eifersüchtiges Lebewesen, die erlauben nicht, dass ich was anderes denke. Sogar, ob ich jetzt Hunger habe, zuerst essen soll ich oder schreibe ich eine Seite mehr. Dann meine Finger sagt, du hast Bleistift gerade da, musst weiter. Und dann folge ich das ist wirklich so. Ich lebe so und ich arbeite so. Aber darin steht auch Freude. 현대음악은 사실 접근하는 게 각자에게 아마 다 다를 거예요. 시점도 다르고 방법도 다르고. 근데 선생님의 음악은 인간 존재에 대한 질문. 근데 그 인간이 선생님은 여성이고
그리고 동양의 문화에서 뿌리를 내렸던 여성이고 weil sie verschiedene Kulturen erlebt hat und irgendwie damit umgehen musste, auch mit dem Zusammentreffen der verschiedenen Kulturen. Und ja, ich glaube, sie hatte es auch nicht immer leicht. Jungvi Pakpan als Komponistin ist immer auch Jungvi Pakpan als Mensch. Das ist besonders, das würde ich nicht über jeden oder jeden. Aber wenn diese Person aktiv mit dem Nachbarn, trennenden Nachbarn Mitgefühl hat und ein Teil auch mitmacht, wäre das gut. Und ich möchte auch so eine Künstlerin werden. Und Wunsch ist immer da, und ob ich so nach meinem Tod, wie das ich mich selbst Ende meines Lebens gehende Person. Danke.